Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Werden verlassen. Im Namen Gottes. Meinst, lassen uns später e paar Stunden schlafen? Machen mer 12 Stunden. So. Mal schauen, wenn mer da jetzt e paar Waffen krieg. Ja. Das passt mir sehr gut in den Kragen, drum werde ich es wagen. Oh Gott, die nächste Scheiße. Ah, da hätt mer einen Geschäftsmann, der wird doch sicher. Folge versucht eine Gruppe vertriebener Ghule, sich Zutritt zu verschaffen. Da haben sie aber die Rechnung ohne den Wirt gemacht. Wie meint unser alter Suffkopf Alistair Tenpenny? Keine Macht den Zombies. Na los, Al, gib den Ghoulies 'ne Chance. Sie haben die Kohle und du den Platz. Da ist doch für alle was drin, oder? Na, was meinst du? Danke fürs Zuhören, Leute. Ich bin Three Dog. Auhu! Und ihr hört Galaxy News Radio. Wir sind das Radio Freies Ödland und wir senden nur für euch. Und jetzt etwas Musik. Hier ist Roy Brown und er singt über den einzigartigen Butcher Pete. So. Bevor wir da jetzt da was verkaufen oder erkaufen, versaufen, Hallo. Bieten Sie was zum Verkauf an? Wenn der Preis stimmt. Wie lautet das Angebot? Ja, wie ist die Anfrage? Wie ist das Nachgebot? Holzhäcksler. Naja. Na, weißt du was? Scheiß drauf. Mit so jemandem macht man gerne Geschäfte. Ja, immer doch. Ja, tschüss. Ciao. Wie freundlich, ha? Die sind doch alle zu gütig. Na. Naja, da schaut's ja wenigstens zivilisiert aus. Wisst ihr was? Ein schöner Rücken kann entzücken, drum dürft ihr jetzt auch drauf krücken, keine Ahnung. Was weiß ich, such da was aus. Oh. Ein Zentaur, der uns ankotzen will. Na komm her. Hammer gleich. Weißt, alles hat was mit in dem Spiel, aber die Zentauren net. Na ja, gut. Oh na. Das werden wir nie schaffen mit den Schas. Müssen wir so machen. Druckt's mir die Daumen, dass das hiehaut. Das werren ma nie schaffen. Na. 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 Da spuckt uns von der Seiten der Zentaur an und neben steht der, ja, was, der kennt sich eh schon aus. Wart einmal kurz, haben wir nicht irgendwas? Große Waffen. Na. Haben wir nix dabei, was die Sachen angeht. Schade. So. Das Sturmgewehr. Oh! Ja, wir haben ein Problem. Au. Mama mia, da ist uns wieder irgendwas im Weg. Ein Gebäudchen. Ah, shit. Wie viel Muni hat denn der bitte? Dankeschön. So, Evil Knievel, komm her da. Sehr schön. Minigun, wie viel wiegt denn die? 18, das geht sich grad noch aus. Gibt's da oben irgendwas zum Mitnehmen? Wo, da hinten? Na gut. Ist überhaupt einmal ein Wunder, dass ein Supermutant überhaupt was da lässt. Braucht Dietrich da. Und außerdem werden wir uns Haarklammern auch besorgen. Irgendwie. Zwei Raketen, schön. Haarklammern und yes, yes, das hat sich sogar ausgezahlt. Und wir sind wieder um ein paar Kilo leichter. Ach, ist das schön. Wie sehr ich das genieß. Bitteschön, die Zitadelle der Bruderschaft. Die Bruderschaft, die Luderschaft, la la la. Boats and bait, okay. Oh. Ach, süß. Wow, einfach zur freien Entnahme. Cool. Na ja. Was ist das? Schachtel Zigaretten. Stümperpack, Registrierkasse, da ist eh nix drinnen. Truhe. Kampfrüstung. Wo soll ich jetzt die 25 hernehmen, ha? Wo soll ich jetzt die 25 Kilo hernehmen? Wart einmal, ich hab a Idee. Also so a Hammer. Hundefleisch. Wie schaut's jetzt mit der Kampfrüstung aus? Die tät mir am meisten interessieren, wirklich. 13, aber fast kaputt. Na. Ah, das ist die. Na ja, die könnt ma sogar dabei nehmen als Ersatz für den Rest von den Schas. So, wo geht's jetzt da nach Rivet City? Ist das da jetzt der Ort entdeckt auf der Karten? Nö. Egal. Wir spazieren einfach weiter. Und aus unseren Ohren spritzt das Eiter weiter. Jo. Aus, Kenny, du Schweindel, du. Hui! Und dreimal darfst's raten, da oben haben wir die nächsten Supermutanten. Toll, Kenny. Wart einmal, können wir da... Also die brauchen wir noch nicht reparieren. Ich will die Power-Rüstung. Schweine. Das war taktischer, ha? Jetzt stellt euch mal vor, Fallout 3 so spielen. Große Waffen plus 5. Au. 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 Mal schauen, was die Waffen kann. Da brauchen ma jetzt überall nix, so gsehn. Ja, ja, bin schon unterwegs, du Depp, du. Aber wir brauchen trotzdem schnell ein stümperndes Stümperpack. Nein, du wirst gleich sterben, aber das weißt du noch nicht, mein Freund. Mit em los. Du brauchst net rülpsen. Ne, brauchen ma alles net. Momentan haben ma relativ gute Versorgungsmöglichkeiten. Alter Bärsch, leg di einfach hin, wann du so viel Scheiße laberst. Dankeschön. Wart einmal, vielleicht können ma die Minigun reparieren. Ja, das wird uns nämlich etwaig Gewicht abnehmen, gell? Okay. Ja, wie gesagt, für die Todeskrallen werden ma a bissel was brauchen. Bah, dieses schlatzige Geräusch, das ist so richtig, weiß ich nicht, keine Ahnung. Irgendwo zwischen Gut und Böse. Lügen wie im Kongress. Da. Sprache um 1 erhöht. Schön. Geschaß, haben die da keine Bett? Doch, wart, da haben se Betten. Das kost Gewicht und die zwei kosten Gewicht. Wir nehmen jetzt einmal RadAway. Okay. Ich hätt gesagt, wir machen dort einmal eine kleine Pause. Und in der nächsten Aufgabe, ja, in der nächsten Ausgabe werden wir uns dem Thema Rivet City widmen. Bis zum nächsten Mal. Baba.